Hat uns Ubisoft ganz subtil im Reich der Lüfte Livestream das nächste Spiel in der Anno-Reihe angekündigt? Oder holt man hier, mal wieder wohlgemerkt, zu einem mächtigen Troll-Move aus? Lasst uns auf Spurensuche gehen in einer neuen Folge Anno News. Um folgende Szene geht es. Ubi Torloff zeigt uns im ersten Livestream zum neuen Reich der Lüfte DLC die ersten neuen Luftschiffe und benennt eins dieser fliegenden Riesen in Anno 1305 um. Der Chat steht kurz Kopf, von Seiten Ubisoft wird die Szene aber nicht weiter kommentiert und nahtlos weitergemacht. For example. Perfect. Yeah. So they have 8 slots to carry, so this is like your big transport thing. Übrigens, wir werden uns in der nächsten Anno News Folge im Detail ausführlich mit dem neuen DLC beschäftigen, aber zurück zu einem möglichen Anno 1305. Denn tatsächlich taucht dieser Name nicht zum ersten Mal in der Anno History auf und wurde tatsächlich auch schon als Troll-Move von Ubisoft verwendet. Nämlich, um den damaligen Settingwechsel in die Zukunft von Anno 2070 zu verschleiern, führte man die Presse mit einem Fake-Logo zu Anno 1305 schon einmal aufs Glatteis. Anno 1305, das war ein lustiger Spaß, den wir uns erlaubt haben. Das Spiel gab es nie und wird es vermutlich auch nie geben, obwohl man ja niemals nie sagen sollte. Tatsächlich war das in einer Zeit, in der wir kurz davor waren anzukündigen, dass wir jetzt Anno 2070 machen werden und zum ersten Mal statt einem historischen Setting ein Setting in der Zukunft haben werden. Und weil wir das Gefühl hatten, dass die Presse von uns erwartet, ein weiteres Anno im Mittelalter zu produzieren, hatten wir uns einen kleinen Spaß erlaubt und die ganze Presse eingeladen nach Mainz und ganz viele PCs dort aufgebaut. Und auf allen PCs prangte eine große Holzplanke mit dem Titel 1305. Und alle haben Platz genommen und es wurde dann schon ein bisschen gekichert und der eine stieß dann den anderen in die Rippen und meinte, na siehst du, den fällt auch nichts mehr ein. Das war doch klar. Und ja, dann sind wir dann dazu und die Präsentation begann und dann sah man, eigentlich war man schon in-game, die Kamera zoomte heraus und man sah, das war nur eine Werbung im Zukunftsanno auf einer großen digitalen Werbetafel einer Häuserfassade und in Wirklichkeit befanden wir uns schon in einer Zukunftsstadt und das hat manche Pressevertreter so verstört, dass sie dann mitten in der laufenden Präsentation noch fragten, also das ist jetzt wirklich euer Ernst, ja, da kommt jetzt nicht noch Anno 1305 und wir mussten sie dann beruhigen und sagen, nee, tatsächlich, wir haben euch reingelegt. Wir befinden uns tatsächlich in der Zukunft, ja. Wir meinen das ernst, wir machen das. Und das war schon, also da die fassungslosen Gesichter bei dem einen oder anderen zu sehen, als wir das dann sozusagen enthüllt haben, das war schon ein besonderer Moment. Aber auch die Credits von Anno 1800 geben einen weiteren Hinweis auf ein mögliches Anno 1305. Denn was sich in der Regel niemand anschaut, endet hier so. Die Moral von der Geschichte ist schlicht. Ohne mich geht es nicht. Wir sehen uns. Anno 1305. Tja, ist das nun eine in Stein gemeißelte Ankündigung, dass das nächste Anno ins 13. Jahrhundert gehen könnte? Sicherlich nicht. Oder doch? Ey, was meint ihr? Schreibt mir das doch gerne mal in die Kommentare. Vom Timing her würde es aber passen. Lagen doch zwischen Anno 2205 und 1800 genau 4 Jahre. Somit wären wir ab 2023 im realistischen Bereich für einen Nachfolger. Dass nach der Cash-Cow Anno 1800 bereits ein Nachfolger in irgendeiner Form schon in Entwicklung ist, sollte jedenfalls klar sein. Spinnen wir es doch kurz mal durch. In Europa endet das Spätmittelalter, das Heilige Römische Reich steht kurz vor seinem Ende und die Mongolen expandieren zum größten Landreich der Weltgeschichte. Wir hätten wie in 1404 den Orient, aber auch mögliche Handelspartner mit Japan oder zum Beispiel den Nubiern in Zentralafrika. Nord- und Südamerika werden erst knapp 200 Jahre später entdeckt. Auf Dampfmaschinen und Luftschiffe müssten wir dann natürlich verzichten, könnten aber zum Beispiel den Kampf zu Land zurück in die Serie holen. Klingt auf jeden Fall spannend, oder? Aber nun ab in die Lüfte mit dem neuen DLC Reich der Lüfte, den wir uns wie gesagt in der nächsten Folge Anno News genau anschauen werden.